Digger, du musst ja auch auf Hä? Digger, what the fuck, warum finde ich selber meinen Namen nicht? Digger, Kanal Digger, jetzt ändere ich meinen YouTube-Namen Digger, du verharscht mich, ich finde selber meinen YouTube-Namen, Digger Du Spaß, Junge Hilf mir Sag einfach, Junge, bevor ich sterbe, sag doch, Alter, bevor ich den Flughafen verlassen Sag mal, was ist Ich bin tot, fast Ich bin tot, fast Ich bin tot, fast Ich bin tot, fast Ja, Digger, was kann ich denn dafür? Was machst du denn auch die ganze Zeit? Ich bin tot, gleich Ich, ich, ich lebe noch Ist deine Schuld, wenn ich sterbe, ne? Deine Schuld, ne? Junge, werde ich wegen die sterbe, ich rass da aus Ich, ich, die ganze Zeit Das ist mir egal Das ist mir egal Nein Das ist mir egal das ist mir scheiße das ist mir scheiße super, hast vom Haken jetzt den Live-Spring schön gefetzt das ist mir auch egal Junge mit Headshot, einfach Headshot, der war Headshot 110 die sagt, ich darf nicht mehr die sagt, ich soll aufhören Steffo, lass es einfach Steffo, wo halte ich da raus Steffo, halte ich da raus Ich brauche keine Hilfe Hast du auch so ein Mini-Ferz? Lass mal ein Main-Gebäude Hallo Schmeiß dir was in den Kopf Ich bin das Kann ich mir an die Kraftauswahl ich hätte wie ich schneide denn wäre Ich weiß auch, dass ich zu flüchten kann Oh, blaue Sturmgewehr Ich hab ne normale Baus, ich brauch ne Tech Boah, Steffo, versiert mal wieder Ich brauch ne Tech, ich brauch ne Tech, ich hab nur ne Böse, Alter, ich mach Wartschüsse Ja, Entschuldigung, Digga, ich hab mal eine alten YouTube-Videos mehr angeguckt Ja, geil, jetzt kommen die Bollen, die Hurenzöne Ich bin tot gleich Den tot gleich Kall Digga Jetzt muss ich mich wieder töten, Digga Sammler Geh doch mal weg Ich geb mir dein Auto und ich muss flüchten Kall Ja Ich geh an ein Auto Guck Wich bist du? Wich bist du? Wich bist du? Wich bist du? Okay, warte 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 Ich bin nicht ohne Vom Körst Kopf Nö Körst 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 ich mein Junge ich bin ja ist tot ja ich bin tot Digga ich kann mich bewegen Junge geht mal weg Polizei auf Seite das Gott dann Digga Junge ich muss hier flüchten Kai nein ich bin tot Schnell wer ist hier schnell ich bin tot ich bin tot ja ich bin tot ja was kann ich denn dafür ja was kann ich denn dafür ja ich bin tot ich hab keine Munni mehr Digger ich hab keine Reifen mehr es fackt ab Digger es fackt ab hör auf ich hab einen getötet ja was ist denn jetzt ob ich was kann ich sag's ich sag's ich sag's ich sag's dir ich sag's dir ich sag's dir warte ähm l1 l2 r1 r2 links rechts links rechts warte warte ich muss hochschwimmen ok nochmal l1 l2 l2 r1 r2 links rechts links rechts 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 ne ich hab verkackt digga ich hab dir falsch gesagt nochmal neu ähm l1 l2 äh warte l1 l2 r1 r2 l1 l2 links rechts links rechts links rechts links rechts l1 l2 l1 l2 l1 l2 l2 l3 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 l4 kann ich hier leider nicht holen geht irgendwie nicht Schlag ich mich grad mit ner Frau ich schlag mich grad mit ner Frau komm her nein die Gegner schießen mich ab mit ner Pistole und ich schneller rennen das sind die einzigsten Autos oder ich kann mir noch eine Limousine holen ich guck mal gibt's nicht nein gibt's nicht ich hab dich nur angelogen gehabt es gibt auch ein Sandflugzeug ein Golfwagen Rapid GTE und ein schweres Motorrad willst du ein Motorrad? gib mir ein krasses Auto gib mir unser Motorrad ähm R1 rechts links vorher R1 hör mir mal zu hör mir mal zu R1 rechts links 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 rechts R2 links rechts links rechts viereck rechts L2 L1 L2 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 ja ich hab gesagt L1 aber Kopfhoch Digga nochmal L1 hab du nicht du sterbest okay warte ich sag's dir ich sag's dir ich sag's dir R1 rechts nichts ja Digga warum schlägst du auch denn schon Leute Digga Digga du schlägst die ganze Zeit Leute Digga und dann wurdest du da weil du verreckst alter und ich soll dir dann auf krampfhaft Digga soll ich dir dann ein Scheiß der Scheiß die Codes geben damit du abhauen kannst Digga soll ich dir mal machen dass du ganz hoch springst warte mal ich ich geb dir jetzt mal meinen YouTube Account gibt den Namen nochmal ein bitte Mehmet meinen YouTube Namen den ich dir über PSN geschickt geschickt habe Digga hör doch auf Leute zu schlagen Digga du bist so ein Vollidiot Digga er schlägt Leute aber dann soll ich ihm auf krampfhaft ja gut ich ja ich sag vier Sterne Digga du übertreibst wieder Digga warte ich sag dir den Namen ähm warte da R1 Kreis R1 Kreis R2 rechts R2 rechts R2 rechts L1 L2 L1 L2 R1 Kreis R1 Kreis R2 rechts L1, L1, R1, Kreis, R1, R1, Kreis, R2, rechts, L1, L2, L1, L2, XX, Viereck, R1. Ja, Digga, weil ich jetzt kein anderes hab. Digga, ich will jetzt erstmal zum Flughafen und den Helikopters spawnen lassen. Jetpack kann man nur einen Motz sich holen. Ja. Ich brauch neue Waffen, also. Ich brauch Munition für Raketen-Munie, alles. Äh, danke, ich will jetzt nochmal. Danke. Bitte. Ich kann dir keine neue Munition irgendwie geben. Ich hab niemals Waffen absehen, keine Ahnung. Ich hab null Raketen-Munie. Null. Wofür brauchst du denn einen Rocket-Launch, Muni, Digga? Alle, alle, das ist ein bisschen. Guck mal, was ich hab, Leer, mal. Guck mal, was ich grad mache. Damn! Siehst du es? Das siehst du es? Was denn? Guck mal, was ich hab, Leer, Mann. Ja, warte. Tschüss. Keine... Ich brauchst du noch. Ja, ich kann nur die Masse-Leer, mal was ich. Es gibt dich, die Masse-Leer für euch gebeten. Es gibt dich, siehst du hessische Quindi campaign-L